Hallo und herzlich willkommen auf dem Stoffmieze YouTube-Kanal. Heute werde ich euch zeigen, wie ihr dieses süße Lätzchen näht. Weitere Nähanleitungen verlinke ich euch in der Videobeschreibung. Alles, was ihr hierfür benötigt, ist natürlich eine Nähmaschine, dann eine Schneidematte, eine Stoffschere oder eben einen Rollschneider, dann ein Stoff eurer Wahl. Ich habe hier eine beschichtete Baumwolle gewählt. Ihr könnt aber auch gern einen anderen Stoff, wie zum Beispiel normale Baumwolle oder Jersey, verwenden. Die beschichtete Baumwolle hat halt den Vorteil, dass sie wasser- und schmutzabweisend ist. Dann ein Schnittmuster. Ihr könnt einfach ein vorhandenes Lätzchen einfach abpausen oder euch kostenlos im Netz ein Schnittmuster downloaden. Ja, hierzu sollte man auch zahlreiche kostenlose Freebooks im Netz finden. Des Weiteren benötigt ihr noch Stoffklemmen und Stecknadeln zum Fixieren der Stoffe. Dann ein Magic Pen zum Aufzeichnen eures Schnittmusters. Hier muss man jedoch schnell sein, weil der verschwindet bei Baumwolle schnell wieder. Dann die Druckknöpfe und eine Zange zum Anbringen der Druckknöpfe. Ja, ich habe mir jetzt hier schon zwei rechteckige Stücke ausgeschnitten. Diese legen wir zunächst rechts auf rechts im Stoffbruch zusammen. Ja, anschließend werden beide Teile übereinander gelegt und dabei ist halt wichtig, dass das Muster die gleiche Richtung aufweist. Darüber hinaus ist noch zu beachten, dass beide Teile auch wirklich im Stoffbruch zusammenliegen. Wenn das der Fall ist, werden die beiden Teile mit Stecknadeln zusammengeheftet, ja, so dass einfach nichts verrutscht. Wenn dann alles fixiert ist, können wir mit dem Abpausen beginnen. Hierzu lege ich zunächst das Lätzchen in der Mitte zusammen. Anschließend wird es dann mit der geraden Kante an die Kanten der beiden Stoffe gelegt. Anschließend fixiert man das Lätzchen noch mit Stecknadeln, damit beim Abpausen nichts verrutscht. Ja, wenn dann alles gerade festgesteckt ist, können wir mit dem Abpausen beginnen. Und zwar zeichne ich hier um das Lätzchen rum, und zwar mit einer Nahtzugabe von 1 cm. Ich mache das hier Pi mal Daumen, das funktioniert eigentlich ganz gut. Ja, wenn wir damit fertig sind, entfernen wir das Lätzchen und schneiden es im Anschluss aus. Ja, wenn wir dann alles richtig gemacht haben, haben wir zwei gleiche Teile vorliegen. Die beiden Teile werden dann rechts auf rechts zusammengelegt, also die schöne Seite guckt die schöne Seite an und mit Stoffklemmen fixiert, damit beim Nähen nichts verrutscht. Die beiden Teile werden nun ringsherum zusammengenäht. Dabei ist zu beachten, dass ihr unten eine Wendeöffnung von ca. 3 bis 4 cm lasst, damit das Teil später gewendet werden kann. Ich nähe hier mit einem Gradstich zusammen. Ja, beide Teile sind nun zusammengenäht. Wie bereits erwähnt, habe ich hier unten eine Wendeöffnung von ca. 3 bis 4 cm gelassen. Bevor der Stoff gewendet werden kann, muss noch Folgendes gemacht werden. An den Außenrundungen schneiden wir kleine Dreiecke ein. Das hat den Zweck, dass sich der Stoff später besser um die Naht legt. Hierbei ist jedoch zu beachten, dass ihr nicht zu tief schneidet, sodass ihr die Naht nicht verletzt. An den Innenrundungen schneiden wir mit geraden Schnitten ein. Auch hier bitte vorsichtig sein, damit ihr die Naht nicht verletzt.
So, ich hoffe, das kann man jetzt einigermaßen erkennen. Also innen habe ich einfach nur eingeschnitten und an den Außenrundungen habe ich kleine Dreiecke reingeschnitten. Und das wird jetzt für das gesamte Lätzchen gemacht. Ja, fertig sieht dann das Ganze so aus. Und nun kann das Lätzchen auch schon durch die Wendeöffnung gewendet werden. Die Ecken werden dann noch mit einem spitzen Gegenstand ausgestülpt. Ja, das war etwas mühselig, vielleicht ist es doch besser, die Wendeöffnung etwas größer zu wählen. So, diese muss nun noch geschlossen werden. Ich verwende hier einen Matratzenstich, ihr könnt aber auch ganz normal mit der Nähmaschine mit einem geraden Stich drüber gehen. Anschließend wird das Ganze dann noch bei geringer Hitze etwas glatt gebügelt und im Abschluss kommen dann die Druckknöpfe ran. Des Weiteren habe ich mich noch entschieden, ein Kunstlederpatch anzubringen, das peppt das Ganze etwas auf. Nachdem die Wendeöffnung geschlossen ist, können nun Druckknöpfe und Kunstlederpatch angebracht werden. Den Patch bringe ich unten am Lätzchen an und befestige ihn mit einer Stoffklemme, damit er beim Nähen nicht verrutscht. So, der Patch ist nun dran. Diesen habe ich mit einem Gradstich und mit dem Handrad angenäht. Ja, somit ist das Lätzchen auch schon fertig. Wenn euch mein Video gefallen hat, dann lasst mir doch einen Daumen nach oben da oder abonniert meinen Kanal. Falls es Fragen oder Anregungen gibt, schreibt mir das gerne in die Kommentare. Bis zum nächsten Video, eure Stoffmieze.